weißt, wie es passiert ist. Hello guys, today I try to defeat Troll Broken Tower. This is pretty easy. Oh! Let's start. It's kinda easy. What? Oh, yes. Thank you for not trolling me. Wait. Die Kühlschrank muss ich ja nicht schauen. Es muss irgendwie eine Lösung geben. Wir müssen einfach alles probieren. Finally. Ist okay. Wir sind hier nicht in einem deiner beschissenen Computerspiele, Tim. Wie in einer beschissenen Computerspiele. I hate trollers. Ich kann das nicht. Nee, sag mal, warum machst du das? Ja, mit dieser Scheißwohnung hier während des Sometimes Checkst du das? Wir sind in einem I love trolling. Bro! Bro! You're serious? I fall again. I rage quit. Wir hätten jetzt Bro. abhauen können. Wenn du nicht so ein... Again! Bro! Die sind sowieso nicht mehr zusammen. Okay, cool. Lies für dich. Danke, dass du uns mal so überraschen können. Bro! Don't push me! Yes! Yeah! That is Woloop. Yeah, I know Woloop, but only mobile. But in laptop, I Woloop. I don't know to Woloop. But mobile, I am so good in Wolooping. Bro! Bro! Sorry guys, but I will rage